Naja, ich spoiler jetzt für den Livestream, auch scheißegal, Digga, ich hab meine Dings aufgebaut, meine Boxpuppe jetzt eigentlich gestern. Hab jetzt noch mal ein bisschen Probe, Digga, direkt Muskelkarte, Alter, aber der vergeltet. Ich hab ja Ewigkeiten keinen Sport mehr gemacht, ne? Guck mal, guck mal, guck mal, Digga, es ist doch nicht nur mal. Ja, und jetzt, es war doch so klar, jetzt kommt noch eine für den ersten, Freunde. Ich hab so viele Geschenke aufgesammelt, aber das schaff ich trotzdem noch. Boah, da wird ich schnell über den Lenkenden. Ja, ähm, immer noch nicht im Ziel, Jungs. Immer noch nicht im Ziel. Ey, jetzt hab ich den Kamm, den Geisten, hab ich mit meinen goldenen Pilz genommen, wie so Hurensohn. Digga, ich wurde viermal, ne, fünfmal hintereinander durchgereicht, Digga. Fünfmal, bin trotzdem Zweiter, was ist los? Vier roten und ein Boomerang. Ja, erster Platz, Easter, Digga. No chance for no hands. Lebt Eletrix überhaupt noch? Geh ich davon aus, ja? Da kommt nachher auch noch Kappa. Ja, Uwe, hat dir jetzt gefallen, wie ich den Sherlock-Holmes-Modus wieder gemacht hab? Digga, das Ding ist, ich hab das Spiel so leist, dass ich das Iu-Iu-Iu nicht höre. Du musst auf dem Radar achten, keine Auslehnen, Uwe! Ich mach dir doch nicht jedes Mal auf dem Radar. Ja, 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 ja. Man hört es doch, Digga. Das unterscheidet uns vom Guten zum Schlechten Fahrer. Kein Problem, Digga. Oh, ja sehr schön, Uwe. Jaaa... Ah, du war schon wieder, Digga. Was ist das denn, Alter? Ist dir ganz im Ernst? Digga, und siehst du, wie das Spiel so laut, Digga, und jetzt verbillt das Geräusch? Gefällt dir das, Uwe? Heftig, Alter. Sehr schön, Digga. Jetzt kann ich eigentlich nichts mehr falsch machen. Doch, Achtung. Oh, schade, nein, hätte ich getroffen. Jetzt, komm, ja, nein. Oh, ich hab, es war ein Pilz, Digga, hau ab, der Bot, der Bot, hau ab. Robin, auf dich vertraue ich sowieso nicht mehr, weil du immer bei Uwe schwanzlust, wenn der streamt. Ja, ist so, letztens sage ich, ey, kann das mal jemand clippen? Weißt du, was mir, äh, dings, äh, reinschickt? Oh, ich misse das arg voll, hallo, mir geht's gut, danke. Weißt du, was der mir reinschickt? Der schickt mir Clip aus deiner Perspektive. Ha, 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 ja. Bitte mal, wenn sie nicht so oft spielt. Was meinst du, Digga, was meinst du, wie oft sie das in den Aufnahmen sagt und trotzdem nimmt jeder aufs Schwanzlutscher aus der Crew immer seinen scheiß Lieblings-Map. Ist so, ja. Ja, ist so, ist so, Digga. Oh, scheiße, jetzt lockt, ah, jetzt wird alles daneben, Digga. Einmal riskier, Digga, du wärst bestraft bis Ende deines Lebens. Ja, ha, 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 da war er zu gierig. Ich bin's, Uwe. Ich benutze mir auch kein 80er Bizeps, was ich verinahe, du, kein Scheiße. Ich kann dich leider nicht hören, Digga. Einmal riskiert man, Digga, dann wird man gleich bestraft, Digga. Äh, Jungs, ich muss mal kurz gucken, er hat die Elektro-Tienste gerade. Aber wenn er sexter wird, dann sagt keiner was, weiß ich, was man ihm in Ruhe kann. Ich liebe es. Aber er freut sich, es gefällt mir. Oh, erst mal den Schniedel richten und dabei an Momos Mom denken. Ah, Beste. Ist ja gemutet, der Bastard. Na, ich stehe mir da auch nebenbei, Digga. Gefällt sie dir, ja? Ne. Aus Frust trotzdem genommen. Ja, natürlich, Digga. Alter, habt ihr es gesehen, wie Mario mich abgedrängelt hat, der Pisser? Ey, der hat mich schon wieder runtergedrängelt. Der scheiß Bot-Hurensohn. Ey, so eine Scheiße. Der Bot drängelt mir erst das Geschenk weg und dann drängelt er mich out of map. What the fuck, Alter? Was ist mit dem Bot los? Hat er gekokst, oder was? Momos, das war so. Und wie dumm bist du denn, Digga? Wieso überholt du mich, weil ich zwei blaue hab? Wie bescheuert bist du, Digga? Zwei blaue hattest du? Ne, zwei rote hattest du, Digga. Und er überholt mich, Digga, ganz lässig. Auf selbstbewusst, weißt du? Ja, bin ich auch. Ja, ja, ja. Ich hab die Rakete auf fünf, Digga, ne, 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 ne. Hast du die Rakete nicht gedrückt? Ne. Warum nicht? Der kommt der Blitz, Alter. Was ist das? Ich war am Fliegen gewesen, Digga. Da hast du immer erst intelligent, oder? Ja, ja. Hat deine perfekte Fresse, Alter. Ich fick mich gleich. Oh, Uwe. Digga, der hat ein Glück, ne? In der letzten Runde, Digga, warte mal. Digga, du hast immer Glück. Gib zu, dass du so einen heftigen Glück hast, Digga. Also heftig, in Glück kam ich dir, Digga. Doch, Digga, schon letztes Mal auch, Digga. Heftiges Glück, wenn überhaupt. So heftig Glück, kann man auch sagen. Ich weiß nicht ganz genau, die Verbindung auf dem Teamspeak, Digga, ist wieder leicht. Oh, die Krone, oh, die sieht aber lecker, Schmecker, aus. Uwe, weißt du, wie die sich anfühlt, wenn man die auf dem Kopf hat? Ich erinnere euch, Freunde. Ich kann nicht, naja, gerade gar nicht, ne? Nachher sind alle Bots wieder auf Koks und hast du nicht gesehen. Ach, scheiße. Ja, ey. Oh, danke viel für die Pilzeruhe. Zack, zack. Ah. Au. Ja, doch, hat noch gereicht. Jawohl, nice. Ah, er klaut meine Items, Aua. Ja, natürlich, Digga. Alter, geil. Endlich mal kuriosen Items. Oh, das ist ja noch. Oh, ich hatte gerade einen Stern. Ich wollte ihn noch geil anpriesen als zweiter Stern. Maaannn. What the fuck. Meine Fresse, Alter. Oh, habe ich gesammert gerade beim Reden. Geil. Und jetzt als Sechster kriege ich wieder absolute Scheißgeschenke. Schaut mal. Oh, nee. Das sind gute Geschenke. Ja, das waren gute Geschenke, bis mich die Bombe wieder erwischt hat. Ich habe, irgendjemand hat eine rote abgeschossen. Und ich habe gedacht, die rote trifft mich, Digga. Deswegen haben wir die Bombe losgelassen. Jetzt kommt Momo, der Geier von hinten so auf Abstaube. Ja, jetzt schieß sie ab, schieß sie ab. Du musst sie ab. Hä? Warum schießt du sie nicht ab, du vollidiot? Digga. Wie dumm bist du denn, Digga? Ich habe noch nie so einen dumm Scheiß-Ossi gesehen, Digga. Heftig. Digga, wie dumm bist du denn? Was hat er denn gemacht? Digga, er hat drei rote. Er ist hinter dir. Er schießt nicht. Er schießt nicht. Digga, wie dumm. Guck mal, er fährt mit einer roten noch rein durchs Ziel. Wie dämlich bist du, Digga? Gut, dann enthalte ich mich. Erzähl mir das. Erziehungsstreit, Digga. Heftig, Digga. Wie dämlich muss ein Mensch sein? Er spielt immer so dumm, Digga. So verhurt, ausgebrannt, null Hirns. Dumm. So, bitte mal jetzt für Momo eine Münze und für mich eine rote. Ja, wohl, es gibt wirklich eine Münze. Ja, ich kriege drei Bananen. Aber weißt du was, Digga? Zack, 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 zack. Ja, er trifft mich halt wirklich, Digga. What the fuck, wie ich sein Leben beendet habe. Ey. Digga, Digga, das kann es doch nicht sein. So wird das belohnt, oder was? Digga, wie ich ihn gesniped habe. Hey, meine Fresse. Guck mal, da wird... Ein Hurensohn, Digga. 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 Yeah, Uwe, Digga. What the fuck? Guck, da kommt nämlich schon eine für den blauen. Ist das Digga, lecker nicht, wie viele da immer kommen, ne? Fohlen, du zwei, drei noch runter. Und mir, oh mein Gott, oh mein Gott, hab ich das Spiel wieder gefistet. Hab ich dir die Tröte geklaut? Ja, hast du. Geil, Digga, nice. Du hast mir die geklaut. Ja, Mann, heftig. Digga, was für ein 31er-Move. Geiles Ding, Digga. So eine Frechheit. Heftig. So eine Frechheit, Alter. What the fuck? Es hat doch mit Karma nichts zu tun, Freunde. Ich hab was zu Karma. Ich hab doch nichts Schlimmes gemacht. Mein Röntgen gefahren, Digga. Mein Röntgen. Aua. Ich bin ein Hurensohn. Das gefällt mir. Die erste Rote incoming. Jetzt krieg ich wieder Rote von Momo. Wieder drei Rote, Digga. Was ist das für eine Dreckscheiße? Jedes Mal. Das geht echt nicht. Fick dich. Ich kann doch nix ja wieder nicht die Rote bekommen. Ich hab zwei Rote bekommen. Was holst du da so rum, Alter? Ja, dann fick ihn jetzt auch, Uwe. Digga, chill. Ganz strategisch, Digga. Hä? Was ist das? Anzeige hoch 50 Buck, Digga, ey. Dreimal rein. Was hast du alles gehabt? Äh, ich hab, du hast mir noch gar nix, Digga. Eine Rote hatte ich gehabt. Ich kaufe aber nur eine an von dir. Du Hure, ey. Oh, scheiße, ich bin voll schräg, Alter. Ey. Mann. Digga, der Blitz. Ey. Der Blitz kommt richtig. Was ist das die Grüne? Ja, das war die Grüne. Das war nicht mal meine. Es trifft einfach keiner. Doch. Guck mal, er hat wieder Rote. Er ist wieder hinter mir. Er hat wieder Rote. Warum? Das war nicht, Uwe. Das ist alles. Okay, Digga. Ey. Meine Fresse, du. Ich hasse es, dass man nicht driften kann manchmal, wenn der Blitz da ist. Guck mal, du kannst blitzen. Ich konnte nicht blitzen. Äh, blitzen, sag ich schon. Ja, genau. Uwe wird vor mir, Freunde. Vor mir wird er größer. Weil ich hinter dir war's. Ja, das ist aber eine Scheiß-Logik, Digga. Wo ist denn Uwe, Digga? Ja, Digga. Wo du nie sein wirst, ganz weit oben im Leben, Digga. Boah. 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 Ja, jetzt kriegst du eine Kamera wohl, Digga. Hä? Boah. Die, äh. Wo geht die Grote denn hin? Ja, Alter, das war richtig krass. Halt dein Mau jetzt bitte. Oh, mein Startbruder. Momo wieder mich irgendwie mit vollgeladen mit seinem Ossi-Deutsch, Digga. Start wieder verpennt. Oh, du kannst das nicht so hochgehen. jetzt gibt er mir das wieder nicht wie in den letzten zwölf stunden leistungs gewohnt immer gewinnt machte aufwälle ich liebe ihn und jetzt kommt mein moment ich genieße es hat nichts mit schlechter verlieren zu tun aber wenn ich sehe ich kann nicht mehr erster werden warum soll ich das letzte renner fahren und scheiße wirklich raus und guck mir meine belohnung an hier aber wenn ich meine ich bin 31 und passiv dann machen wir die stream einfach aus da kenne ich nichts freunde also dann viel spaß noch wenn euch das nicht gefällt dann muss ich leider gehen in dem sinne sag ich wieder schauen und reingehauen